o bäume lebens o wann winterlich wir sind nicht einig sind nicht wie die zugvögel verständigt überholt und späht so drängen wir uns plötzlich winden auf und fallen ein auf teilnahmslosen teich blühen und verdorren ist uns zugleich bewußt und irgendwo gehen löwen noch und wissen solang sie herrlich sind von keiner ohnmacht uns aber wo wir eines meinen ganz ist schon des andern aufwand fühlbar feindschaft ist uns das nächste treten liebende nicht immerfort an ränder eins im andern die sich versprachen weite jagd und heimat da wird für eines augenblickes zeichnung ein grund von gegenteil bereitet mühsam daß wir sie sehen denn man ist sehr deutlich mit uns wir kennen den kontur des fühlens nicht nur was ihn formt von außen wer saß nicht bang vor seines herzens vorhang der schlug sich auf die szenerie war abschied leicht zu verstehen der bekannte garten und schwankte leise dann erst kam der tänzer nicht der genug und wenn er auch so leicht tut er ist verkleidet und er wird ein bürger und geht durch seine küche in die wohnung ich will nicht diese halb gefüllten masken lieber die puppe die ist voll ich will den balk aushalten und den draht und ihr gesicht aus aussehen hier ich bin davor wenn auch die lampen ausgehen wenn mir auch gesagt wird nichts mehr wenn auch von der bühne das leere herkommt mit dem grauen luftzug wenn auch von meinen stillen vorfahren keiner mehr mit mir da sitzt keine frau sogar der knabe ich bleibe dennoch es gibt immer zuschauen hab ich nicht recht du der um mich so bitter das leben schmeckte meines kostend vater den ersten trüben aufguss meines müssens da ich heran wuchs immer wieder kostend und mit dem nachgeschmack so fremder zukunft beschäftigt prüftest mein beschlagnis aufschauen der du mein vater seit du tot bist oft in meiner hoffnung innen in mir angst hast und gleichmut wie in tote haben reiche von gleichmut aufgibst für mein bißchen schicksal hab ich nicht recht und ihr hab ich nicht recht die ihr mich liebtet für den kleinen anfang liebe zu euch von dem ich immer abkam weil mir der raum in eurem angesicht da ich ihn liebte überging in weltraum in dem ihr nicht mehr wart wenn mir zumut ist zu warten vor der puppenbühne nein so völlig hinzuschauen daß um mein schauen am ende aufzuwiegen dort als spieler ein engel hin muß der die bälge hochreißt engel und puppe dann ist endlich schauspiel dann kommt zusammen was wir immerfort entzwein indem wir da sind dann entsteht aus unseren jahreszeiten erst der umkreis des ganzen wandelns über uns hinüber spielt dann der engel sie die sterbenden sollten sie nicht vermuten wie voll vorwand das alles ist was wir hier leisten alles ist nicht es selbst o stunden in der kindheit dahinter den figuren mehr als nur vergangenes war und vor uns nicht die zukunft wir wuchsen freilich und wir drängten manchmal bald groß zu werden denen halb zu lieb die anderes nicht mehr hatten als das groß sein und waren doch in unserem allein gehen mit dauerndem vergnügt und standen da im zwischenraume zwischen welt und spielzeug an einer stelle die seit anbeginn gegründet war für einen reinen vorgang wer zeigt ein kind so wie es steht wer stellt es ins gestirn und gibt das maß des abstands ihm in die hand wer macht den kindertod aus grauem brot das hart wird oder läßt ihn drin im runden mund so wie den gobs von einem schönen apfel mörder sind leicht einzusehen aber dies den tod den ganzen tod noch vor dem leben so sanft zu enthalten und nicht bös zu sein ist unbeschreiblich